Und somit ganz herzlich willkommen und hallo zu einer weiteren kleinen Folge von Bruno Moser in Los Santos YouTube Exclusive. Schön, dass du wieder eingeschaltet, schön, bist du mit dabei. Ich habe vorhin gerade ein bisschen gestreamt noch und habe jetzt gefunden, anstatt weiter zu streamen, weil wir ja immer noch den 1. August, und ja, es ist, wie ich gedacht habe. Es hat niemand wirklich Zeit zum Stream schauen und darum mache ich lieber ein bisschen YouTube-Folgen. Ja. Besser so. Und es kommt ja dann sowieso auf YouTube und voilà. Genau, und der Bruno hat vor, jetzt noch ein bisschen Geld zu verdienen. Ich nehme das Ganze einfach mal auf. Falls wirklich gar nichts irgendwie Spannendes passiert, werde ich das Ganze auch nicht aufladen. Aber eigentlich passiert ja immer irgendwie etwas, also von dem her. Ja, und ich will einfach, dass es für euch irgendwie nachvollziehbar ist und verfolgbar ist, was, wie, wo jetzt da zustande ist gekommen. Genau. Darum lehnt euch zurück, holt euch ein paar Popcorn und reiset mit dem Bruno zusammen wieder auf Los Santos. Und ihr könnt mir auch gerne mal in die Kommentare schreiben, wie ihr das findet, ob ich die YouTube Exclusives besser mit Cam machen oder ohne Cam. Ich finde es aber irgendwie noch gemütlich ohne Cam, weil man ein bisschen mehr in die Story eintaucht, also ins Roleplay rein. Als wenn ihr da meine Fratze die ganze Zeit noch unten rechts im Bild habt. Schreibt mir es mal in die Kommentare. So, auf jeden Fall, was gibt es zu sagen? Genau, wir haben vorhin im Stream, also es kommt eh wahrscheinlich zuerst raus auf YouTube, wir haben vorhin im Stream unseren ersten Gig klar gemacht. Also wir haben uns noch nicht geeinigt, wie wir es mit dem Cash machen und so, was genau der Deal wird sein. Aber wir spielen jetzt am Mittwoch, haben wir unseren ersten Gig im Tequilala, ein kleines Unplugged-Konzert, ich, Gitarre und fertig. Ich habe jetzt Zwischenzeit schnell ein bisschen per SMS allen ein bisschen Bescheid gegeben. Und jetzt geht es echt darum, noch ein bisschen Geld zu verdienen und vor allem eben auch Werbung zu machen für den Mittwoch, dass wir die Hütte können füllen können. Und eben, als ich Werbung verschickt habe, hat mir dann die Emma gesagt, sie seien noch am Strand unten am Chillen. Und ich habe eh vor, dort noch zu spielen und darum gehen wir jetzt mal vorbei. Das ist der Grund, wenn ihr euch fragt, wo wir jetzt gerade herfahren. So. Eieieiei. Jetzt muss ich aber ganz schnell schauen, hat hier irgendwo noch ein Bankomat? Ich will nämlich noch schnell... Ich glaube, hier hat es einen, oder? Okay. Übersicht. So, nein, Kontoauswahl. Also Bruno Privat 150, Bruno Satz 388, Geschäftskonto 3000. Das ist eigentlich okay, weil ich möchte echt schauen, ob es die Miete von diesem Konto abzieht. Und für das möchte ich eigentlich hier... Warte jetzt mal, kann man das nicht schon so? Es ist ja 12 Uhr gesehen. Das sehen wir so nicht. Na Abend. Ja. $150, ich hoffe, ich kann mir's merken. So. Heute ein paar Meter vor cruisen. Gitarre nehmen. Irgendwie laggt der Server heute ein bisschen, habe ich das Gefühl. So. Das Auto geschlossen. Ja. Gut, dann gehen wir mal schauen, wo sie sind. Ja, jetzt wieder mit den Schuhen durch den Sang. Das ist ein bisschen kacke. Und die nehmen wir in die Hang. So. Sie sind, glaube ich, schon da vorne. He? Auszüge. Ah, ich mach mich schon. Guten Abend. Hallo Bruder. Was? Wird wirklich nicht besser? Guten Tag. Ja, du sollst dich nicht ausziehen. Bruno, Ja. siehst du auch komische Dinge oder ist bei dir alles in Ordnung? Ja, nee. Also mal abgesehen davon, dass die Männer hier sich an- und ausziehen, wie sie gerade wollen. Also ich ja Runtergehen, nicht, ich höre ne? dich nicht. Also, Ich hab mich jetzt einfach dran gewöhnt, okay? Ich habe das Gefühl, der Mond scheint ein bisschen blau in deinen Haaren, ne? Red mal lauter, Bruno, ich verstehe dich nicht. Du verstehst mich nicht, dann putz deine Ohren. Alright. Oh, Ist oh, besser? hallo Mac. Hey. Sehe ich auch komisch bei dir aus? Oder? Ja, sieht alle komisch aus. Vor allem ich, oder? Wir müssen uns alle. Ich mit meinem Anzug. Vielleicht sollte er nochmal die Augen waschen. Könnte sein. Oder so. Wir ziehen uns alle nochmal an und aus. Also, ich glaube, das ist nur das Licht, was ein bisschen in die Haare scheint. Sonst ist alles okay. So haben wir auch Hackfressen bei dir, oder? Nee. Durch den Mond. Nee, nur die Haare. Ach so. Ja, gut. Nee, bei Mac ist Besser? das normal. Nö. Vielleicht solltest du dann vielleicht Ja. noch mal kurz, Ich denke schon. Ich Ah, hab jetzt. Ah, nee. Doch nicht. Wenn ich. Bruno, Hä? das ist normal. Das ist das Licht wirklich. Ist das das Licht heute? Okay. Ja, Ist Vollmond. Ja. Also, mein, die Augen waschen bringt nichts. Also ich, Nee, Okay. Ja. Also, es ist noch lustig, wenn ich da nach rechts schaue, dann seht ihr alle normal aus. Aber da ging Mond, da, bumm, jetzt seid ihr. Ja. Wow. Also bist du ein Werwolf? Ja, ich nicht, aber ihr vielleicht. Also ich muss sagen, man gewöhnt sich dran mit der Zeit. Okay. Warte mal, Oh, hä? Travis, hallo. Hey. Ich glaube, der junge Herr ist verwirrt. Ja, ich bin. Ah ja, Travis, was geht? Hallo. Ja, was geht, Travis? Ey, du siehst ja wieder atemberaubend aus. Wo ist die? Die ist kurz mit dem Telefon abgehauen. Ich weiß auch nicht. Ah, die ist mit dem Telefon, aber die ist anscheinend mit dem Telefon durchgefahren. Alles klar, okay. Sie liebt ihr Telefon. Also Bruno, Ja. ich kann dir den Tipp geben, so manchmal hilft es, sich den Pullover zu richten oder die Mütze oder so. Okay. Also zumindest für uns. Mütze nehme ich gerne. Nö. Ach ja, Bruno? Ja. Mein Name ist erstens Sebastian Davis und mein Angebot gilt auch wie an Sie und hier alle zusammen. Ich muss nichts dafür zahlen. Erstmal aktuell. Das ist mein Getränk. Bis ich. Ist jetzt schon Werbung am Strand? Ja. Okay. Ja. Nämlich, ich möchte mein eigenes Unternehmen gründen, nämlich eine Sicherheitsfirma für einfach wirklich für Privatkunden, also Personenschutz. Falls du einen Personenschützer brauchst, bin ich genau dein Mann. Mein Unternehmen wird. Und was ist, wenn du eine Frau wärst? Dann würde es heißen, ich bin genau deine Frau. Alles klar, also hast du ihm gerade gesagt, du willst ihn heiraten, fühle ich. So ungefähr. Nein. Nee, also gilt das Angebot auch dann für dich, falls du jemanden brauchst. Bin ich Alles da. Klar, alles klar. Ja, gib mir mal deine Nummer. Ja, Am besten. Das wäre die 555 963 018. 018. Ja. Okay. Dann einmal anklingeln, dann kann ich dich dann auch einspeichern und dann. So. Ach warte, Bruno, du wolltest die Kette vom Polen kaufen? Nee, wollen nicht. Ich habe nur mal nachgefragt, wo er die her hat. Und dann wollte er mir sie verkaufen, ja. Hier? Wieso ist die fake? Nee, ich will nur den Preis wissen, ob er dich verarscht oder nicht. 800 $ wollte er. Ja gut, das geht. Weil beim Juwelier kriegst du die für was, 900? 3,50 $. Ja, er sagte, 900 hat er sie gekauft und 800 möchte er noch haben. Das ist ein fairer Preis, auf jeden Fall. Was ist das für eine Uhr? Nee, ist eine Kette. So eine Eine Kette, was? Goldkette. Aber Gold ist sowieso nicht so meins und Meins auch nicht. Dann wahrscheinlich eher Platin, oder? Wie sieht denn die Goldkette aus? Eine Fahrradkette. Sind einzelne Kettenglieder. Oh wow, das ist natürlich sexy. Flachketten? Ja. Ja. Sag mir noch mal deinen Namen kurz. Davis, Sebastian. Hat dir das ein Schwarzer angeboten? Nein, der Pole. Davis, huh? Ach, der will seine Kette loswerden, oder wie? Ja. So, ich hab gedacht, okay. So, okay. Geschrieben wie dieser Heini aus dieser Internetwerbung da. Ja, alles klar. So, Die Internetwerbung. Personenschutz. Ja, ich komme mich gerne drauf zurück, wenn es mal nötig wird. Wobei, meistens ist dann meistens schon zu spät, ne? Ja, zum Beispiel, wenn du einen Auftritt planst, dann ich biete nämlich dann auch an, die Person zu dem Auftritt dann zum Beispiel, wenn es ein Musiker ist, hinzufahren, weil dann ist es ein bisschen sicherer, wenn man zusammenfährt. Ja, klar. Und es hat immer eine Preisfrage, ne? Ja, klar. Müssen wir. Ja, ich komm noch, ich rufe dich die Woche mal an. Ich bin Feuerwehrmann, ich komme in den Himmel. Du kommst dann, wenn es brennt, ne? Wenn dann die Stage brennt. Ja, ist auf jeden Fall gut zu wissen. Ist ja, Wenn ich Glück habe, kann ich diese Woche dann schon eröffnen. Okay. Ja, wenn ich mir Emma anschaue, dann ist es ja nötig in dieser Stadt, ne? Nein, die Stadt ist ganz harmlos. Ja. Nur die Autofahrer sind scheiße, oder? Nee, nur ich. Alles, was ich höre, ist irgendwie Krankenhaus, Krankenhaus, Krankenhaus. Also ich war bisher nur zweimal im Krankenhaus. Einmal, weil ich mich richtig blöd auf die Fresse gelegt habe beim Joggen. Und dann einmal, weil ich, wenn ich schon sowas eröffne, möchte ich doch wissen, dass ich kerngesund bin. Da habe ich halt dann demnächst meinen Termin. Ja, ich war vor einer Stunde gut mal wieder kurz da. Ah, okay. Warum? Ja, ich hatte einen kleinen Kreislaufzusammenbruch. Ich habe hab in der Wohnung ein bisschen gechillt und bin dann wohl so halb eingenickt. Und dann habe ich natürlich, ja, bei der Hitze Na, das ist mal schnell mal weg. Ja, das ist mies. Was machst du denn? Ja, ich habe ein bisschen entspannt und ja, keine Ahnung, so halb geschlafen. Eieiei. Ich wäre gleich wieder da. Ich brauche eine kurze Abkühlung. Alright. Jupp. Entsprechend haue ich mich jetzt kurz ins Wasser. Zack, einmal, zweimal. Das wollte ich gar nicht sehen. Ja. Vergiss die Krawatte nicht. Und die Brille. Die Brille, die ist wasserdicht. Wasserdicht. Und wisch die Haare aus, die sind blau. Das war zu viel für meine Augen. Ist Er er hat weg? sich gerade direkt vor dir. Ja. Ja. Nett, mit ihm Bekanntschaft zu machen. Weißt du, was kommt da? Du tust immer so, als wäre er so total der Böse. Ich? Ja. Bin doch Als gar würde er nicht jeden böse. Kalt machen, der mich nur schräg anguckt. Hä? Hä? Ja, weil du gesagt hast, war schön, seine Bekanntschaft zu machen. Rest in peace. Hä? Achso, du meinst wegen. Ach, nee. Hä, meine ich damit doch gar nicht. Okay. Aber mal eine andere Frage. Ist außer euch sonst noch jemand hier unten? Glaube Nein. nicht, ne? Okay. Plan eigentlich nicht, I don't know. Nee. Jetzt grad Also nur doch, wir doch, zwei doch, vor dir. der Parkplatz ist. Also, achso, meinst du jetzt hier direkt in der Ja, Nähe, einfach so oder? in der Nähe, dass ich habe eigentlich, ich wollte noch ein paar Dollar verdienen, aber sieht schlecht aus, ne? Da vorne zu meiner Linken. Einer, zwei Personen sind wir, glaube ich, Ja, gerade. nee, komm. Aber Egal. da hinten, da waren vorhin ganz viele Autos, aber ich glaube, die haben eine Privatparty gemacht. Okay. Ich weiß nicht, ob das so. Naja, egal. Ich hatte genug Der Action ganze heute. Parkplatz ist vorne voll, wo ich stehe. Im Plan. Nicht weird. Was, welcher Parkplatz? Da, wo ich immer parke. Wo parkst du? Weißt du, wo Lolitas Bar ist? Da dieser große Parkplatz an der Nähe. Aber Lolitas Bar ist leer. Nada, niente. Nix. Niente. Nada, niente. Ja, ich hab's kapiert. Nada, niente. Was, wirklich? Ja. Also, wie nada? Nada, niente. Das ist natürlich hart. What? Okay. Mhm. Tat ich sowas an? Was? Jetzt hast du mich aus dem Konzept gebracht. Bin ich gut drin. Bin ich gut drin, Frauen aus dem Konzept zu bringen. Mhm. Das ist ein Ich weiß, danke. Sagt jeder zu mir. Also, ihr sagt mir Bescheid, wenn ihr alleine sein wollt, ne? Nein, lass uns bloß nicht alleine. Was soll das jetzt heißen? Ja, jetzt, wo Ashley nicht da ist, musst du das nicht mit mir abziehen, ja? Ah, nee, ach, was laberst du? Mit dir macht das eh keinen Spaß, weil du gar nicht darauf Weil ich mich nicht eingehst. triggern lassen, ne? Ja, richtig, das ist voll der Scheiß. Ach, Maggie leid. Ja, ist okay. Mobb mich nur, ist okay. Ich hab gedacht, wir wären Freunde. Mhm. I, Freunde. Das Denken überlassen wir den Pferden, die haben größere Köpfe. Okay. Boah. Das war laut. Ja, gut. Ach ja, Mac. Ach, Emma. Ich hab dich auch lieb. Ich dich auch. Schön, dass wir das geklärt haben. Ja. Und Bruno? Hm? Was machst du so, außer im Halbschlaf in deiner Wohnung liegen? Ja, nicht viel mehr. Also wie gesagt, ja, ich habe noch einen Gig klar gemacht. Ja, am 5.8., ne? Genau. Wo und wann? 21 Uhr im Tequilala. Ah, right. So eine kleine Unplugged-Show. Kannst du mir einen Gefallen tun? Wer? Bruno, Ja, kannst du mir vorher nochmal Bescheid geben? mache ich auf jeden Ich will Fall. das nicht vergessen. Mache ich auf jeden Fall. Und ich versuche bis dahin nicht noch einen Unfall zu bauen, okay? Okay. Ja, also es ist noch nicht 100% sicher. Wir haben jetzt mal das Datum reserviert, aber ich muss jetzt noch verhandeln. Ja. Mal schauen. Aber ich denke, es klappt. Kommen da Songs, die ich noch nicht kenne? Vielleicht. Oh, das wäre cool. So, den einen oder anderen Song werde ich bestimmt spielen, den ich noch nie gespielt habe. Okay. Ja. Aber das Wasser tat gerade gut. Ja. Unterhose wurde auch mal wieder gewaschen. Die habe ich erst gestern gewaschen, ja. Ja, Wir das. raten das nächste Mal, dich nicht für eine Frau einfach komplett auszuziehen. Echt? Das kommt meist nicht so gut an. Ach, was. Ja, Immer oder, war hin oder und weg. zumindest so ein Meter Abstand, ne? Oder wie ging das? Eine Armlänge Abstand. Genau. Emma ist komplett abgefahren auf deiner Unterhose. Hast gute Chancen. Oh, wow. Oh Hab ich die nein, eigentlich okay. auch schon mal gesehen? Okay. Kann sein. Bruno, Jetzt zieh mal komm deine wieder her, Hose Bruno. aus. Emma will das sehen. Du kannst dich auch zu uns setzen. Ja, nee, wenn du anfängst, wie eine Katze rumzusurren, dann bin ich aber ganz schnell weg, du. Ach, Ja, was, Ich hab hier ja sind nicht doch nur wegen dir drei Typen und gesurrt. eine Frau. Was soll schon passieren? Er hat Angst. Ich sitze hier mit drei Männern. Ja, also bei den Geräuschen, da hab ich Angst. Und du weißt, was ich meine. Oh Gott, Atmen, atmen. oh Gott, wie niedlich. Oder vom Schaf zum Meerschweinchen. Alter, meine Ohren. Gott, er hat so eine niedliche Lache. Hast du gehört, dass du niedliche Lache? Jetzt geh du ins Auto. Ich beiße nicht. Ich versteck mich hinter Emma. Weil ich dich auch beschützen kann. Vielleicht fällt er dich zuerst an, dann kann ich wegrennen. Ja, alles gut. Falls er irgendwas macht, ich bin da. Ich bin ganz böse dann. Du guckst mich dann böse an, oder? Machst du denn Ja. auch? Rar? Ah ja. Nee, dann mach. Dann musst du die erst aus dem Auto holen. Ich höre dich fast nicht. Kannst du ein bisschen, das Meer rauscht ziemlich. Ob du deine Gitarre dabei hast? Ja, siehst du die nicht auf meinem Rücken? Warte, Hier. dreh dich mal um. Ah, da, okay. Wieso, soll ich was spielen oder was? Ja. Wäre vielleicht gerade ganz gut, ja, damit die Herrschaften sich wieder beruhigen. Okay, alles klar. Ja, was spielen wir denn? Ja, was Ramontisches. Was Ramontisches. Ja, alles ich klar. fühle das Ramontische immer richtig. Okay. Ach ja. Ach. Eigentlich wollte ich ja hier arbeiten und dann kam das hier zum Beispiel raus. Ja, ich wollte eigentlich auch arbeiten, ne? Musst du doch. Naja, Arbeit ist, wenn es Geld gibt, ne? Wer sagt denn, dass du danach kein Geld kriegst? Ja, okay. Oh, wow, ey, ich danke dir. Ich habe noch gar nichts gemacht. Ich weiß, dass du spielen kannst. Oh, vielen, vielen Dank. Dabei rennt ihr immer weg am Stadtpark. Moment. Immer wenn Kate da ist, bin ich auch bei ihm. Okay. Meine Fresse, ja. So, ramontisch genug? Ah, ich fühl's schon richtig, Alter. Not bad. Oh, Meg. Was ist denn mit dir los? Hm? Für mich ist Musik Musik. Das finde ich eine gute Einstellung. Word. Ich wipp einfach in dem Schwimmring mit. So gut ich kann. Alles gut. Deal für dich. Ey, vielen, vielen Dank. Dankeschön. Ich habe zwar selber nicht viel aktuell, aber das ist mir wert. Vielen, vielen Dank. Ich danke dir. Und ich komme auf dich zurück, glaub mir. Alles klar, freue ich mich. Richtig toll. Danke, danke, danke. Natürlich. Alter, Holly die Waldfee, es war richtig gut. Danke, danke. Das Kannst freut du auch, mich. kannst du irgendwas Oldschool spielen so? Ja, wenn du... Oder was? Oldschool Rap oder so, irgendwie sowas. Eddie, hier, Eminem oder so. Ja. Wie wär's mit Country Road, wenn du das kannst? Ja, lieber nicht. Ist Ah, schwierig. Das hätte ich jetzt richtig gefühlt, das wäre Ja, nämlich alte nee. Heimat. Ja, das Problem ist denn hier in Amerika so mit den Urheberrechten, ne? Copyright und so. Ah, Ist immer ein bisschen schwierig. Country Road, das ist so meine Heimat, Texas. Okay. Nee, aber ich kann was, also wenn jemand von euch drüber rappt, dann kann ich, Jetzt kommt das wieder. dann kann Nee. ich, dann kann ich spielen. Nee. Was denn? Rappen kann ich nicht. Ja, Kommt oder... jetzt wieder der Schweizer Mann in Los Santos. Nee. Den heb ich mir für Mittwoch auf. Nee, aber komm, ich riskiere es mal. Ach, wie ging das? So. Wow. Das ist absolut stabil. Aber richtig. Das ist richtig stabil. Danke. Hey, das war mega. Fühl ich komplett. Danke, danke, danke. Okay, jetzt kann irgendwas Romantisches wieder kommen. Jetzt fühl ich Was? romantisch wieder. Okay. Oder was die Lady will. Ja, aber okay. Oh, Bruno weiß, was ich will. Lass mich raten. Ja. Ah, schön. Immer noch der Wahnsinn, wie gut du spielen kannst, Bruno. Dankeschön. Ich habe ja gesagt, der beste Gitarrist in ganz Los Santos. Also, sag du als Erstes. Ja, gerne weitererzählen. Werde ich machen, auf jeden Fall. Mittwoch im Tequilada. Mittwoch 21 Uhr. Ich schaue, dass ich auf jeden Fall vorbeikommen kann. Würde mich freuen. Ah, ich kann das Lied den ganzen Tag hören. So. Dankeschön. Ja, danke euch. Also das waren mir die 60 $ auf jeden Fall wert. Ja, vielen, vielen Dank. Na, Abend. Da springt mein Wachhund wieder auf. Ja, immer. Es ist auch den ganzen Abend am Telefonieren. Bruno, Mhm. kurz ein Stück näher kommen. Kann ich Kann machen. ich dir was geben? Hallo, ich bin's. Magst du vielleicht an den Strand kommen? Ach so. Ach, ich wollte Bitte einfach schön. Vielen, vielen Dank. Ich wollte einfach nur Was für die Dankeschön, ganzen anderen Auftritte Oh, gleich mit. vielen, vielen Dank. Ich danke dir vielmals. Ich hab zu danken. Ich meine, ich sehe das nicht als selbstverständlich, dass du immer das Lied spielst. Und auch nicht, dass du mich durch die Gegend gefahren hast. Ja, ist doch kein Problem. Ja, aber gab's hier nicht mal Lagerfeuer und so irgendwie? Ich glaub, weiter vorne, ja, aber da ist kein Schwimmring. Ah, okay. Hier kalt. Nee, es geht noch, aber ich weiß nicht, ob es noch kälter wird. Dann hab ich einen Pullover dabei. Ja, ich hab auch einen Pullover, aber vielleicht muss ich mal die Hose wechseln. Bitte nicht direkt vor mir. Nee, Danke. alles gut. Ich habe ja auch keine dabei. Die hab ich im Auto. Wobei, ich glaub, das so... Nee, im Auto hab ich auch nur eine Badehose noch. Kannst du ja noch drunter ziehen. Ja. Und hat noch keiner von den Strandtypen hier versucht, dir den Ring zu klauen? Oh, hör mir auf, ey. Wir saßen vorhin noch abseits vom Ring. Ja. Und da lag noch in der Nähe ein anderer. Und dann wollte ich mich erst da reinsetzen. Und dann kam schon einer der Helfer an und ich stand schon vor dem Ring und er kam angerannt und hat ihn mir weggenommen. Und dann habe ich den nächsten Ring genommen und dann kam ein anderer Strandhelfer angeschlichen und da habe ich schon rübergerufen, so, dass er sich nicht wagen soll, mir den Ring unter dem Hintern wegzuziehen, weil das wird schmerzhaft für mich. Ja. Und dann kriegt er Ärger. So. Ja, ich habe ja nur gefragt, so, ne? Und er hatte ja noch nicht mal gefragt, er ist dann gleich wieder gegangen. Und dann hat er irgendwie mit seinem Kollegen die ganze Zeit gesprochen und irgendwann kam er vorbei. Ja, wir haben dir einen Medic gerufen, damit die sich um dich kümmern, weil wir brauchen den Ring. Und ich so, bitte was? Und dann What? kam schon der Krankenwagen und die Cops angefahren. What? Und hab dann gesagt, so, das ist nicht deren Ernst. So, ne? Und dann kamen halt die auf uns zu, aber Mac hat dann, also der Herr da am Telefon, Ja. ist dann schon auf die zu und hat gesagt, dass das ein Missverständnis ist, dass wir die nicht gerufen haben. Und dann kamen die Medics zu mir und meinten so, ob ich denn ihre Hilfe benötigen würde. Und ich so, nein, ich bin heute Morgen erst aus dem MD raus und ich wollte mich einfach auf was Weiches setzen. Und die Herrschaften meinten dann, sich da draus irgendwie einen Scherz zu erlauben oder so, keine Ahnung. Toll. Ja, also verweigern sie die Die Versorgung? Und ich so, ja, in dem Fall schon. Und dann habe ich mich noch entschuldigt für die Unannehmlichkeiten, so, weil die ja dann von mir auch keine Bezahlung kriegen. Und dann ist Mac noch zu den Cops gegangen und hat denen das erklärt, dass die halt hier auch die ganze Zeit ein bisschen Stress gemacht haben und uns, also ihn vor allem nachgeäfft haben und angepöbelt. Und Hola! Hallo. Hallo. Und dann auf einmal haben wir nur gesehen, wie die zwei Herrschaften die Beine in die Hand genommen haben und weglaufen wollten. Aber im Angesicht von drei Cops dann sich wohl doch umentschieden haben. Ja, dementsprechend haben die vermutlich nicht nur die Rechnung zahlen dürfen, sondern haben auch noch ja, in der Akte aufgelistet, dass sie den Notruf missbraucht haben. Naja, scheiße. Und ich habe höflich gefragt. Und seitdem spiele ich Wachhund. Ich habe erstmal ganz giftig gesagt, so nein, meiner. Weil ich schon so genervt war davon. Ja, klar. Wie die Geier. Ich habe ja als erstes den Grund ja nicht gewusst und dann, seitdem ich den Grund weiß, ja, sitze ich hier und bewache und guck mich um. Watching the area. Ich muss mal noch was trinken irgendwie, du. Sonst bin ich gleich wieder K.O. Ey, oh. Dann kommen wir wieder mehr links und denken, es ist deswegen wieder dir immer. Ja, aber hier ging noch, weil ist besser als bei mir in der Wohnung zu liegen. Abgeschlossen, ne? Oh. Ah. Ja gut, ne? Da bist du mal am Arsch. Ja, das ist natürlich schwierig. Ich hab kurze Zeit da, hab ich gedacht, ich sterbe jetzt. Jetzt ist Feierabend. Aber es ging dann einigermaßen wieder. Dann bin ich halb benebelt mit der Karre ins Krankenhaus gefahren. Ich komme gleich wieder, ich hol mir den Ring mal kurz. Ja. Ah, er sammelt auch. Ja, der wollte mir den ja auch weggeben. Ah, okay, so, okay. Ja, Das hat heißt, sich dann aber dazu gesellt. Ja, er hatte nachgefragt, sagen wir es so. Ja, nachgefragt. Okay. Also noch. Aber ich fand es voll nett, dass er sich dann dazu gesetzt hat. Also, das war mega korrekt so. Wer, ich? Ja. Oh. Weißt du, die meisten, die kommen hier an, fragen, kann ich den Ring nehmen? Dann wird Nein gesagt, dann laufen die weiter. Also du warst der Erste, der dann auf einmal sich dazu gesellt und mit uns quatscht. Sagen wir mal so, ich kenne halt so gut wie niemanden hier und ich bin eigentlich eher so, Ey, naja, die wenigsten introvertiert. Leute, die hier arbeiten, kennen irgendwelche Leute, weil die neu sind und keine Kohle haben. Ja, klar. Trotzdem reden die mit keinem, weil dem Geld wichtiger ist. Und Zeit Also, ist Geld. sagen wir mal so, klar, so ein bisschen was zu der Stütze dazu verdienen, wäre nicht schlecht. Deswegen habe ich mir jetzt kurz den einen Ring da geschnappt. Aber so Kontakte knüpfen ist mir da weitaus lieber. Junge, das Ey. sind wieder unsere Freunde. Wo? Oh, die Copas. Ah. Was geht? Sí, sí, señorita. Meine größten Spender, ne? Was? Okay. Wie viel hast du jetzt hier mit drei Liedern verdient? Viel. Ja. Aber das toppt nicht, was ich von den Cops hab. Ja, die Ja, gut. verdienen auch besser. Das Verdienen ist, auch besser. Holmes, ganz ernst, wenn ich reich wäre, dann hätte ich dir 500 $ gerade zugesteckt. Dito, aber wenn, Nee, ist alles gut, Mann. eine Dankeschön. Frage an dich. Hier, in mir. An mich, ja. Ja. Um was ging es eigentlich gerade bei dir im Telefonat? Ach Weil du so, nach meinem Namen ein gefragt hast. besoffener Kumpel eingerufen und der hat ein bisschen Paranoia, der hatte vor ein paar Wochen einen Stalker und immer wenn ein bestimmter Name fällt, dann kommt er da nicht hin, weil der denkt, dass das der Stalker sein könnte. Aber Ach so, alles okay. gut. Nix Schlimmes. Aber nicht mein Name, ne? Nee. Gut. Er ist auch so besoffen, ich hoffe, dass er mir nicht Ja, nicht, dass er mich irgendwie an einem Tag an drei verschiedenen Orten spülen sieht und dann denkt, ich verfolge ihn. Ja, moin, kann man War mal das machen, jemand, ne? den ich kenne? Ja, das ist hier Ding. David. Oh je. Oh je. Der ist absolut besoffen bei irgendeinem Boxamt, der da vorne irgendwo ist. Ja gut, solange der da vorne ist und nicht hier ist, alles gut. Okay. Nee, ich habe schon gesagt, falls er soll anrufen, falls er herkommt, damit ich Zeit habe zum Abhauen. Dann nehmen wir unsere Füße ganz schnell in die Hand. Ne, David ist ganz nett. Also David ist ein Franzos und sagt nicht oui, sondern ouais. Okay, kann man mal fragen. Ouais. Kann man mal machen, Wie so ein ne? Petri, Alter. Ja. Und er ist manchmal sehr besonders. Er hat wahrscheinlich gerade mit Travis gesprochen. Wer? Okay. Travis hat mit David gesprochen. Nö. DC. Da bist du ja wieder. Ah, moin. Wenn ich telefoniert. Ja, ich hab ein bisschen rumtelefoniert, aber nicht mit David. Nicht? Er wollte Nein. dich anrufen. Keine Ahnung. Bei mir hat keiner sich gemeldet. Okay. Ach so, Oh, doch. ja, er hat's versucht, aber Schön abgelehnt, oder? Ja, ich war ja am Telefonieren. Ich habe erst mit dem Polen gesprochen, weil Drogen? einer. Hä? Ja? Was? Wie Den bitte? Polen. Ja. Ja. Weil irgendwie einer von seinen Kollegen, der hatte mich damals angesprochen oder irgendwie vor ein paar Tagen, wo man sich denn beim F oder fürs FD bewerben soll. Ja, beim MD. Ja. Ja, aha. Pass auf, der hat aber vorher hat er die ganze Zeit nur illegale Scheiße gemacht. Dann habe ich von Polen erfahren, weil der Typ hat nämlich die ganze Zeit sich nach allen Leuten umgehört. Da habe ich ihn jetzt mal angerufen, weil er mir nämlich eine SMS geschickt hatte. Da habe ich ihn angerufen und mal gefragt. So, und dann hat er halt erzählt, ja, der hat hier alle Leute, die er so kannte, hat er ausgefragt, so, weil er wurde verpfiffen. So. Und jetzt will er untertauchen. Mhm. Der hat sich ne, so, will untertauchen. Alles gut, schon mal. Und, Chill. Ganz Ja, ruhig. da war eine Flüge, alles gut. Dann habe ich den Typen angerufen, habe gesagt, jo, warum willst du unbedingt zum FD? Ja, keine Ahnung. Ich habe das ja mitgekriegt, dass du da irgendwie Fitnesstest hast oder so. Ja, und da will ich auch mal hin. Hat sich für mich einfach nur so angehört, er weiß nicht, was er machen soll, also gehe ich zum FD. So. Ich sag, ja, ich weiß aber schon, dass ich 10 Jahre bei der Feuerwehr war und deswegen halt wieder hin will. Ja. Und dann hat er halt noch so gefragt, ja, weil er hat nämlich dem Polen gesagt, er hat nämlich jetzt kommende Woche oder irgendwie hat er einen Fitnesstest. Da habe ich gesagt, wie, du hast jetzt einen Fitnesstest? Sagt er, ja, nee, ja, kommende Woche. Ich sag, Kollege, du hast dich auf die Bewerberliste eingetragen. Hey, chill doch mal, Bruno. Ganz ruhig. Ja, mir fliegt dauernd das Handy fast runter. Kriegst What the hell, man? Warum visiert jetzt irgendwie einer an? Was habe ich eigentlich jetzt wieder für eine Taste drin? Und sagen wir mal so, ich könnte mich ja rein theoretisch, so wenn ich wollen würde, beim FD melden. So. Rein vom Fitness, denke ich mal, bestehe ich. What the hell? Ja, richtig. Und kannst nicht zu einem Sumo-Ringer sagen, ja, hier, ach, du willst zum FD, ja, alles klar, geh hin, so. Richtig. Klar, der kann vielleicht als Ramme benutzt werden, no front, aber das Ding ist halt... Auch immer neue Sachen, ne? Ja, ich war damals immer für die taktische Belüftung zuständig. Oh. So Türen kaputt machen, sonst irgendwas. Ja, klar. Kennt denn jemand, der da kommt? Keine Ahnung. Nein. Nö. Lag ja am Knie. Das sieht nicht gut aus. Guten Tag. Hallo, Abend. Wie kann ich helfen? Abend. Ich gehöre hier. Nee, Werd nicht. mal lauter. Hä? Doch. Hä? Was denn? Ist Ben? Ja? Achso. Alter. Hä? Richte mal bitte deine Mütze, Schuhe, whatever. Richte einfach mal deine Klamotten. Okay. Warum? Ja, mach einfach. Mach einfach. Akzeptier's einfach. Weil der Mond Was scheint geht so wie? grell. Jetzt besser? Nee. Nee? Ja, aber wir wissen ja, dass du es bist. Du sahst nur gerade anders aus, auch mit den Klamotten. Ihr seht jetzt auch gerade vom Gesicht her anders aus. Ich habe mich gerade selber ein bisschen gewundert. Ihr seht alle irgendwie. Warte mal. Ja, Wir sind die Schlümpfe. Okay, ich glaube, ich gehe mal Das eben wird ganz nicht besser. kurz. Das wird nicht besser. Wir müssen uns alle wieder den Klamottentango machen. Okay, warte mal, dann bin ich auch noch bei. Besser? Ja, oder? Ja, ich glaube, das ist dein. Ach jo, jetzt erkenne ich auch Travis wieder. Hast du ein Pfeilchen oder sieht das nur so aus? Was denn? Wo? Ja, der hat ein Pfeilchen. Hä, was denn? Ja, linkes Auge. Bist du hingefallen? Nee, ich hab ein Das ist bisschen das falsche gesoffen. Auto genommen. Nee, ich hab ein bisschen gesoffen, vielleicht, keine Ahnung, bin ich von der Theke auf die Fresse gegangen. Dein Ja, Knie ist auch angehittet, Alter. Das sieht schlimm aus. Ach, ich komm aus Polen. Gib mir ein bisschen Alkohol rüber, dann geht das. Da und da und. Oh, ja. ich werde angerufen. Ja, es ist definitiv besser. Ja. Ja. Sehe ich normal aus bei euch? Nee, Ja. ich kann nicht ruhig fahren, wenn du willst. Denke ich mal. So. Und da geht er wieder. Ich sag einfach mal ja. Also ich habe einfach meinen schwarzen Pullover, den ich immer beim Spielen anhab. Ey, ich bin nicht schwarz. Du hast Doch, nur gerade zu viel Farbe, schon. ne? Das Mondlicht zeigt dich nicht irgendwie blasser. Bin ich noch schwarz? Ja. Okay. Ich bin verteidigt gegen den Mond. Gegen den Mond. Gegen den Mond. Sprechen Aber kann ich. ich bin gerade ein bisschen. Also, Sprachen lernen, brabbeln. Langsam. Sprachen lernen. Ja. Ganz kurz noch, Jungs. Ja? Ich bring Hey. kurz Sophie nach Hause. Ey, Ja, aber klar. Vögel nicht so sieht's hart, ne? Ich brauche auch noch meine Pause. So, ich bin gleich wieder da. Bis gleich. Jo. Wir alle, Frau oder einen Mann Ruhe. haben hier und ich Frohe fühle mich so Weihnachten. alleine. Frohe Ostern. Guten Also jetzt nochmal kurz. Wer ist hier schwarz? Ich. Der da neben mir. Der da, der da, der da, der da. Also wer Nein, Travis, du bist nicht schwarz. Verwirrt mich nicht, ich bin farbenblind, ne? Heute Laut irgendwie. Polizei bin ich schwarz. Ich bin farbenblind. Ja, zu meiner Nee, also, Rechten. okay. Also, Ja, ich geh mal kurz baden. Nee, warte mal. Er richtet kurz seine Hose. Ah, wow. Alter Mann. Weniger von den Zuhörern zeigen. Oh, mein Herz. Der hat gesagt, er ist unter Weiß, auf einmal der Schwarze. Ich dachte, ihr macht Ich hab irgendwie einen immer meine Joke, Mann, aber boom, da bist du wieder. Ja. Hey, Mac, Ah. na? Na, was geht? Du auch hier? Ja. Fast nicht erkannt. Ein Raucher, i. hä? Ich würde auch, Was aber ich geht, müsste dazu Emily? aufstehen. Ich bin ein Nichtraucher. Das ist günstiger. Ich habe wieder aufgehört. Kann ich mir nicht leisten, allein auch durch meinen alten Beruf. Was hast du dann gemacht? Ich war Marine. Ja, aus diesem Bei Ring was? auszukommen ist gar Ich war nicht ein so Marine. Marine, einfach. okay. Oh Gott. Gib mich Und einfach kommst du an aus dem Ring Amerika, fest. ne? Ja. Von wo? Dallas. Dallas, Texas, okay. Schön. Geboren, aufgewachsen bis zu meinem 18. Lebensjahr. Und dann habe ich 8 Jahre lang gedient. Alles klar. Und jetzt bin ich 27. Seit dem 22. Was ein Jungspund. Ja, dann noch alles Gute nachträglich. Dankeschön. Ich möchte anmerken, ich fühle mich richtig cool mit meinem Schwimmring. Denke ich mir. Du siehst auch richtig cool aus mit deinem Schwimmring. Ich weiß. Danke. Und das ist auch mein Schwimmring. Du kriegst den immer noch nicht. Ich beschütze ihn ja auch. Schlaubi Schlumpf. So lange, bis ich weggehe, und dann ist er weg. Immer. Wenn du dann weg bist, dann hol ich ihn mir. Ich habe das Gefühl, wenn ich hier weggehe, dann rennen irgendwie 10 Strandhelfer auf diesen Ring zu. So, aus jedem Loch kommen die. Ja, die buddeln sich aus dem Sand. Nur, dass ich der Strandhelfer bin, der am nächsten dran ist, ne? Ja, darum sitzt du ja die ganze Zeit hier. Vielleicht hat sich einer unter den Ring gebuddelt oder so. Aber sag mir nochmal deinen Namen, Dallas, Texas. Sebastian. Sebastian, genau. Sebastian Davis. Ja, ich nenn dich einfach Davis. Ja. Mein Unternehmen wird auch dann Davis Security heißen. Davis Security, okay. Sag mal, wie lange bist du schon hier? Seit jetzt 2 Wochen ungefähr. Okay. Hast du schon eine Wohnung? Ich bin noch Ich auf der hab's ihm Suche. schon gesagt. Ah, okay. Ja, weil ich vermiete im Moment noch ein Sofa. Also ich suche noch einen Mitbewohner. Ah, okay. Also wenn du Interesse hast. Ich kann's mir ja mal anschauen. Können wir gerne nachher mal machen kurz. Bist du noch eine Weile hier? Ja, auf jeden Fall. Okay, nee. Bei so einer netten Gesellschaft. Travis, was ist los? Nimm im Arsch. Jetzt wollen die Tango tanzen? Nee, Soll ich das mit Musik unterlegen? Auf jeden Fall. Ich glaub, die telefonieren beide oder so. Da gesellt sich der Dritte dazu. Die Leute nicht stehen bleiben können. Also ich laufe vielleicht auch manchmal ein bisschen hin und her, aber... Meckerst du gerade, Emma? Ich? Emma, meckerst du gerade über mich? Nein. Würden wir niemals tun. Ich bin eine schlechte Lügnerin, richtig? Ja. Ja. Scheiße. Ich kann das einfach nicht. Emma? Wie macht ihr das immer? Ja. Also, bist du so gemein zu mir? Warum lügst du mich an? Ich hab gedacht, wir sind Freunde. Ich übe. Sogar sehr gute Freunde. Ja, und Also an den besten Freunden übt man das. Also, weil wenn Emma, die das durchschauen, dann hat man's noch nicht richtig. Hey Bruno, du bist auch hier. Hm? Was? Du bist ja auch hier. Ja. Ich hab mal den Pulli ausgezogen. Mac, das ist nicht böse gemeint. Nimm das doch mal als Kompliment. Ich sehe dich als so guten Freund, dass ich das Dass du mich versuche, anlügen kannst. Dass ich versuche, dich anzulügen, weil wenn ich das bei dir irgendwann schaffen sollte, was fast unmöglich ist, dann schaffe ich das auch bei jedem anderen. Und du weißt, dass ich das nicht kann. Mhm. Wenn ich Ist okay. Ist Weißt du, okay, es tut mir leid. Ja, ist also, okay. Wenn du Hilfe brauchst, Ich hab ne, gesagt, ich hatte gesagt, dass ihr immer beim Telefonieren im Kreis lauft und dass ihr nicht stehen bleiben könnt. Nee, es ist schon okay. Ich weiß auch nicht, was Travis gerade schon wieder für eine Hummel im Arsch hat, dass er da so rumläuft. Nee, es Ich ist glaub, schon er okay. ist die Hummel. Weil telefonieren tut er nicht, er redet ja nicht. Es ist schon okay. Es ist schon okay, Emma. Es ist schon okay. Es tut mir leid. Mann. Also, Emma, wenn du Hilfe brauchst. Boah, Travis, hör auf, um mich rumzulaufen, ne? Das macht mich ein bisschen aggressiv. Ich mach das jetzt mit Absicht, richtig? Ja. Weil er weiß, dass ich mich nicht wehren kann. Aber ich kann nicht für dich Kopfschmerzen. wehren. Schlechtes Timing. Travis, kannst du das bitte lassen? Weil es mich nervös macht. Da ist jemandem schlecht. Nee, der ist pinkeln. Oder so. glaube, das ist ein gutes Stichwort. Ich gehe auch mal kurz. Jo. Viel Erfolg. Bis gleich. Bis gleich. So, mal hurtig schiffen. Dann probieren wir den noch irgendwie als Mitbewohner vorläufig zu gewinnen. So. Bin gleich wieder da, liebe Leute. Bis gleich. So. Zack, da bin ich wieder. Euer Foodie von gestern. Ja, jetzt ist natürlich die Frage, ob wir da müssen. Wir kennen den Typ halt nicht. Und ob er dann eher zahlt oder nicht, gut, ist andernfalls die wir einfach wieder gespliessen und weg ist er. Ihr macht immer denselben Hey, Fehler. was zur Hölle geht hier ab? Ihr wisst einfach nicht, wann Schluss ist. Hey, Mac. Hallo. Komm schon. Mach wieder auf. What the Kannst fuck? nachher schlafen. Was hat. Junge, aufstehen, hopp. Immer wenn ich weg bin, ne? Ja, die machen halt immer so Späße, die prügeln sich immer zum Spaß und wissen Wenn nicht, der wann Schluss Pole ist. das langsam als Spaß nimmt, dann geht's erstmal richtig zur Sache. Hey, Mac, Alles klar. Komm schon. Ich hab schon gedacht, es macht jemand wieder Stress da. Nee. Ah. Komm, ich dreh dich mal. Travis ruft schon die Medics. Ich dreh dich mal auf den Rücken oder auf die Seite war das, glaube ich. Ja, stabile Seitenlage. Ja, damit er nicht die ganze Zeit hier Sand einatmet. So, Medics sind unterwegs. Ja, Travis, du kriegst noch Huni von mir, ne? Ich habe Oh, ich Huni bin auf eigentlich dich gar nicht in der gesetzt. Verfassung für sowas, ne? Aber die Jungs, die können dir nicht helfen. Aber ich habe noch eine So. Flasche Wasser. Und ich hab Hunger. So. Ja, da drauf erstmal ein Sandwich. Ein Burger. Oder das. Och, Mac. Komm, Mac, du hast genug geschlafen. Steh wieder auf. Nicht. Ja, Aufstehen, wenn ihr die aufwachen. ganze Zeit vom Mac redet, ne? Dann krieg ich Lust auf Burger. Aber warum musst du Travis noch einmal nachtreten, ne? Ja, warum könnt ihr das nicht einfach sein lassen? Hä? Ich hab eine Schelle gekriegt von Travis. Das sah im ersten Moment Ich hab aus. Travis eine Bombe gegeben, dann kommt Mac, sagt, schlag dich Travis, schlägt er mich, dann gebe ich ihm eine Bombe, dann liegt er, dann kommt Travis und tritt ihm noch eine. Ganz ehrlich, Weil ich hab, komplett weg. ey, pass auf, ich habe aber auch zwei Bomben von Mac gekriegt, also. Ey, ich auch. Ja, aber warum fangt ihr denn immer mit der Scheiße an? Ja, wenn er sagt, er schlägt mich, ja, pff. Langsam habe ich halt auch mal die Schnauze voll. Ja, aber dann reicht doch eine oder zwei, aber dann noch nicht nachtreten, wenn er eh schon am Boden liegt. Ja, also das Ja, ist doch schon aber echt unfair, ne? Aber er hat mich als erstes geschlagen, also von daher. Notwehr. Ja, aber musst du dann den letzten Schlag haben? Ja, wenn ich zwei Bomben von ihm krieg. Ja, aber. Ja, mach bitte die Musik, die. Mac, komm, steh auf. Bruno, mach bitte diese eine Musik. Ja. To be continued, oder was? Oder welche? Sorry, muss sein. Warte, ich denk mit. Ja, komm. Dim, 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 dim. Ja. Oh, Mac? Ah, fuck, Alter. Wir treten danach wie so ein Bastard, Alter. Ja, das war Travis. Ich hab dich getreten. Ah, Travis war das. Ich hab dir geholfen. Willst du was zu trinken? Ah, alles gut. Ah, Zeig mal. Danke. Komm, zeig mal dein Gesicht. Mhm. Ah, nee, ich werde jetzt nochmal. Ah, mein Chorleiste. Komm auf. Ah, macht der jetzt Musik, Alter? Von diesem komischen afrikanischen Ölfeldern da, Alter. Ich muss mich verreckt haben. Was? Hast du was gesagt? Bruder, Alter, ich bin noch nicht verreckt, Alter. Das Ach ist so, ja du Alter. lebst, du lebst. Geil. Da bist du ja wieder. Scheinbar hilft das. Mach still alive. Mach still alive. Oh Mann. Ey, scheiße, man geht's? Ja, gut. Aber kommen jetzt die Medics oder was? Ja. Ach, Ja. Scheiße. Aber hey, sorry, es muss sein. Wenn die Medics einfahren, muss ich das nochmal spielen. Das ist euch klar, ne? Ich gehe wieder auf meinen Ring, bevor die jemand einsammelt. Ja. Ich hatte die ganze Zeit im Auge. Soll ich Max, und die Sonne wie so ein Fisch gezappelt hast. Ich dachte, ich hab dich an der Schnitt. Komm, spiel ein bisschen schneller. Dieses Bild. Bruno, Ja? Ja. Musik leiser. Okay. Musik leiser oder irgendwo nach hinten verlagern? Ja, alles gut. Ja, alles gut. Ah, alles gut. Ja. Ah, Boxerei unter Freunden. Ich hab's mal wieder übertrieben. Ich bin nicht mehr auf der Höhe. Freunden. Ja, alles gut, Hobbs. Okay. Meine Callleiste tut mir ein bisschen weh. Keine Anzeige, nichts? Warum will ich meinen Homie anzeigen? Nein, alles gut. Ich muss das nur wissen für die Akte. Einmal Also. Ihre Daten bitte, einmal Ihren Ausweis, wenn es geht. Also ja, hören Sie mir. Muss ja nicht jeder auf meinen Ausweis starren. Nicht? Ich wollte wissen, wie sexy dein Ausweis ist. Reiß nicht so laut! Doch! Oh Mann. Du hast es mit diesem Lied, oder? Ich liebe es. Ah, nicht nur du. Ich liebe dieses Meme. Ja, Mann. Ah. Emma? Bist du still oder? Nee, ich war nur leise. Ich Ah, wollte da okay, nicht so okay. brüllen, damit die Ja. mich da hinten nicht hören, aber das ist gar nicht so leicht. Ja, warte. Ach ja, Bruno. Ah ja, Ja. besser. Ich kenne diese Melodie mit einem anderen Bild. Da tragen vier oder ja, ich glaube vier hier die neue Konsole, was jetzt bald rauskommt, ne? Mhm. Von Froni. Okay. Die neue Konsole von. Ah, wie heißt die? Ja, ist schon klar. Die Wir andere. wissen alle, was du Ja. meinst. Geil. Das sah recht gut aus. Das ist geil. Oh, den Ring, den schnapp ich mir. Was verdient man eigentlich für so einen Ring? Weiß ich nicht. Aber ich muss mich anschleichen, weil sonst erschreckt sich der Ring. Will ich den wirklich als Mitbewohner? Ich würde es mir auch überlegen. Ich weiß auch nicht, ob ich den als Personenschutz haben wollte. Ja, das wäre die nächste Frage. Der Letzte, der den Ring wollte, den hat er erstmal angeschrien mit: Nein, stopp! Heißt der Andreas? Was denn? Alles gut. Ja, Ringe sind sehr schreckhaft. Ja, klar. Das ist auch eine aussterbende Art, ne? Ja. Eieiei. Aber sag mal, hauen die sich öfters Ja. zum Spaß auf die Fresse? Okay. Anscheinend. Die üben das Ausweichen manchmal und manchmal gelingt's und manchmal Ja, nicht. okay. Und dann liegt auf jeden Fall einer. Und es ist meistens Mac, ja. Okay. Deswegen habe ich gesagt, so, ob sie nicht draus lernen. Geht's dir besser? Ja. Zeig dein Gesicht. Ja, guck. Ja. Okay. Vielleicht ein, zwei rohe Flecke, aber das wird schon wieder. Schon Hat zu ihr den nicht- anderen gesagt, so, ihr lernt einfach nicht draus, wann ihr aufhören müsst. Nur bis einer zu Boden geht. Und dann kommt wieder der Medic. Hi. Bis einer weint, ne? Weißt du, was ich mir halt denk, Mac? Ja, erzähl mal. Das ist auch einer der Einsätze, der mein Krankenwagen gestern abgehalten hat. Ja, das stimmt. Verstehst du, worauf ich hinaus möchte? Ja. Ich habe auch eigentlich aufhören wollen, aber nachdem ich den Polen gehauen habe, aber naja. Und dann lagst du auf einmal. Ja, Sachen passieren. Und was Aber kostet ich der hab Spaß nicht jetzt so? Total Travis. Ah, easy. Travis. Ich könnte mich auch nochmal anschauen lassen für die Schubse, die ich heute von dir gekriegt habe. Aber die Ey, lasse ich. Ich hab hier mit Emma dir geholfen, Was habe ich? danke. dich auf die stabile Seitenlage zu bringen. Oh ja. Ich habe das Ganze musikalisch untermalen. Ja. Und ich Hast habe gedacht, versucht, ich dich verreck. wach zu kriegen. wie Nee. Aber im Fall der Fälle. Diesem passt die Mucke zum Verrecken, fühle ich. Also falls ich sterbe, Ich sag bin auf da, jeden Fall ich bin da. Kate, Bescheid, so dass sie dich bei der Beerdigung buchen soll. Eigentlich ein Typ hat mich mal gefragt, am Stadtpark, glaube ich, Ja. ob ich an der Beerdigung von seinem Kumpel spielen kann. Ja, Aber und hast natürlich ja gesagt. Ja klar, aber da ist nie mehr was gekommen irgendwie. Okay. Keine Ahnung. Vielleicht ist er auch verreckt. Ja, vielleicht. Oder der Bruder ist doch nicht gestorben. Nee, er war schon tot, es ging nur noch um die Beerdigung. Hm. Vielleicht fanden sie das Lied doch nicht so passend. Keine Ahnung. Er fand's lustig. Das ist auf jeden Fall was, ne? Ach ja. Sachen gibt's. Mhm. Mhm. Samstagabend in Los Santos. Immer wieder dasselbe. Things happens. Wo ist Ben Ich jetzt bin ein eigentlich bisschen- hin? Weiß ich nicht, da ist telefonieren. Was sonst? Die rein zufällig, wenn die Rechnung gestellt wird. Der schraubt gerade die Räder vom Krankenwagen ab. So, ich glaube, ich leg mich auch bald mal hin. Ist mal wieder gar nichts Ja, los. du das. Ja, ich habe manchmal das Gefühl, am Wochenende ist in der Stadt weniger los als unter der Woche. Hm? Ist mir auch schon aufgefallen. Oder ich bin einfach immer am falschen Ort. Oder so, ja. Ja, weil ich war vorhin beim Tequilala, die hatten geschlossen. Okay. Hab ich gedacht, okay, Samstagabend. Muss ja gut laufen bei denen, ne? Ja, Yellow Jack Inn hat Ja, da hat's Eröffnungsfeier. irgendwas. Eröffnungsfeier. Mhm. Okay, ja, vielleicht fahre ich da noch vorbei. Gut, läuft da Musik? Keine Ahnung, ich war nicht da. Okay, Auf jeden Fall weiß ich, dass da eine Bekannte von mir gerade chillt. okay. Wie heißt denn die Bekannte? Aaron. Okay. Ich hatte gerade einen anderen Namen im Kopf und hatte gehofft, dass es nicht der ist. Sehr gut. Also Das ist ja eine Sie. Ja. Vorhin war ich noch da beim Observatorium oben. Ich wollte eigentlich mal ein bisschen alleine sein, mich entspannen, ein paar neue Songs üben. Und beziehungsweise es waren zwei von mir dort. Einmal Aaron und einmal eine Rachel. Nee, sagen mir beide nichts. Ja, Observatorium. Ja, und wollte ich eigentlich alleine sein, dachte, da oben habe ich meine Ruhe, aber ey, da waren irgendwie 20 Leute, ne? Oh. Echt? Ja, da habe ich Da hängen die alle ab. da hab ich ein kurzes Konzert gespielt und bin wieder gegangen. So viel zum Thema Ruhe. Die findest du vermutlich aber auch nur in deiner Wohnung. Ja, bis ich wieder zusammenklappt, ne? Ja. So, tschüss. Ciao. Peace. Ja, tschüss. Alter. 110 Dollar. Autsch. Ah, teure Schlägerei. Ja. Aber du hast mir auch eine Platzwunde überm Ohr gegeben. Oh. Und ich hab noch Sand in der Fresse. Ja, geil. Da, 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 da. Da, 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 da. Wo ist denn der Pole jetzt hin? Ich glaube, der hat sich am Krankenwagen bedient. Meinst du? Ich Nee. glaube, der ist mit dem Moped weggefahren. Okay. Ah, hat er jetzt sein Moped? Hat so ein, wie heißt das Ding? So ein Chopper-Teil irgendwie hat er mal was gesagt. Ein Red Bike. Okay. Dinger kosten normalerweise 900 Dollar, aber da ist die Dinger nicht mehr, also da die nicht mehr importiert werden, sind es natürlich jetzt limitierte Teile und der hat sich das für 2000 Dollar gekauft. Okay. Wäre ich persönlich auch nicht bereit für so einen, Nee. so einen alten rostigen Bolzen, Schraubenapparat, Moped, würde ich auch nicht zahlen. Ich meine, wenn es jetzt eine Rolex wäre, würde ich ja die Wertsteigerung verstehen, aber nicht bei einem. Ja gut, die Wertsteigerung von den Dingern ist halt dadurch, Ja, Nachfrage und Markt, klar. Ja, aber wie gesagt, es gibt nicht mehr so viele davon. Und viele stehen halt auf diesen rustikalen Look. Okay. Zum Beispiel ich. Ja, aber ich denke, es hat einen Peak erreicht. Also mehr als 2000 wird das Ding ja wohl nicht gehen. Doch. Denkst du? Ja. Dann muss ich mir auch noch so ein Teil besorgen. Also, Aber ich habe keine 2000. Als ich heute mit ihm durch die Gegend gefahren bin, da wurde er schon öfter angesprochen, wo er das Ding her hat und ob er das verkauft. Okay, krass. Und Leute sind teilweise echt bereit, 2500 bis knapp 3000 zu bezahlen für das Teil. Aber ganz ehrlich, höher als 3000 wird er wahrscheinlich eh nicht kommen im Preis. Vielleicht 3,2 oder so, weil für 4600 kannst du dir das Teil in neu kaufen. Okay. Du kennst dich ein bisschen aus in dem Fall, ne? Ja, ich habe mich mal ein bisschen schlau gemacht. Okay. Weißt du auch, was ich für meinen Washington bekommen könnte? Nur theoretisch? Kommt drauf an, wie Kommt viel drauf an. Meilen, welcher Zustand, unfallfrei. Ist unfallfrei. Meilen habe ich. Boah. Ich weiß gar nicht. 3, Unter 4. 1000, über 1000? Nee, 300, 400. Ja, Ja, dann dann kriegst solltest du du nicht noch. mehr so viel. Also, Doch, dann kriegt er noch einiges. Ja, was haben die bei PDM gesagt für deinen? Ja, für mein. Unfallfrei, 2 Tage alt, 30 Meilen, da würden sie dir noch 4, 5 geben. Ja, nein, mehr. Also auf jeden Fall. Ah, stimmt, 4,9, richtig. Ja, 4,9. Also, Also, du wirst wahrscheinlich nicht mehr so viel bekommen. Also 1000 Dollar Wertverlust innerhalb von 2 Tagen. Okay. Mit Also 30 Meilen auf dem wie teuer haben die denn neu verkauft? 5,9. 5,9. Okay, ja, weil der Typ, den ich ihn abgekauft habe, der sagte mir, es sei 7.000, 8.000 wert. Nee. Das ist Bullshit. Also 7.000, 8.000, also im Bereich von 7.000 bis 8.000 kriegst du einen Scion Classic. Boah, was kriegst du noch? Primo nicht, ein Primo kostet fast 10. Boah, was ist denn vergleichsweise? Emperor? Was kostet ein Emperor? Weiß man das? Nee, ich weiß das Keine nicht. Ahnung. Ne, ich habe mir nur überlegt, ob ich wirklich so eine Karre brauche oder ob ich den besser gegen irgendwas Günstigeres eintausche und noch ein bisschen Geld rausnehme. Aber da. Das ist natürlich schwierig, ne? Ja. Weil, boah. Also ich weiß halt nur, dass mein Wagen, den ich mir holen will, den Scion Classic, ist zwar nur ein Zweisitzer, aber der kostet bei PDM 7200 Dollar. Okay. Also eigentlich hätte ich ganz gern eine Bati oder eine Hakucho, aber das Problem ist, die Bati kostet einfach 13.500 Boah. Bist du des Wahnsinns. Und eine Hakucho. Und das ohne Kofferraum, ne? Ja gut, ich hab eine Bude, ne? Nee, aber ich sag nur, für meine Gitarre, ne? Ja gut, Scheiße. Das wird schwierig. Ja, zur Not musst du halt in den Gitarrenkoffer und dann auf dem Rücken tragen. Ja. Das ist halt auch scheiße. Ja, aber ist auch scheiße. Und eine Hakucho kostet, glaube ich, 18. Und dann in der Drag-Variante, also mit verlängerter hier Heckgabel oder wie man die Scheiße nennt, kostet die einfach mal 22.000. Uff. Ja gut, dann behalte ich, glaube ich, meine Karre. Und dann kommt ich hab nicht mal eine. Ja, ich auch nicht. Ich hatte auch extremes Glück. Ich habe eine, aber ich bin nie in dem Zustand, sie zu fahren. Ah jo, ich krieg noch $100 vom Polen. Hat er ja gesagt. Er setzt $100 auf mich. Und darum ist er jetzt weg, ne? Ah, wenn man vom Teufel spricht. Was geht? Typen rausschmeißen. Hä? Ich bin's, Travis. Firma denn? Firma denn? Ist gerade in Rätseln. Ist. Okay, ja. Okay. Okay. Wie heißt er denn? Ben Hart. Okay. Ja, warte, ich guck mal kurz in die Akte rein. Ach ja. Ah ja, okay. Also wollte ja, dass ich sterbe. Okay. Ja, hä? Das hat doch gar keiner gesagt. Ich hab einfach nur einen Ohrwurm. Hm, das ist schon okay. Hey, fang jetzt bitte nicht wieder so an. Ich hab bitte gesagt. Okay. Ich verzeih dir nochmal. Komm, ich mach das auch wieder gut. Da geht's ihm gleich viel besser. Besser? Natürlich. Wunderbar. Wie viele Lieder hast du eigentlich in deinem Repertoire, Bruno? Ah, aktuell, lass mich überlegen. 10, glaube ich. So ungefähr. Ja. Hast du 10 Songs für Mittwoch? Wie? 10 Songs also für Mittwoch? Nee, ich denke, ich spiele nicht so viel. Echt? Ja, ich mach nur ein bisschen kürzer. Ich will das so ein bisschen klein und unplugged und chillig halten. Alter, ich hab gerade gedacht, Mal der schauen. Pole hat sich gerade echt verwählt, ne? Hä? Dein Bruder? Nein, der Pole. Der Pole, Alter. Ich. Der, Warum? Ja, er ruft an, nennt einen völlig anderen Namen. Ich sag, Ben, du weißt schon, dass du mit mir telefonierst, ne? Er so, ja Mann, jetzt mach einfach mal mit. Hat er wieder irgendwelche Leute verarscht, irgendwelche Azubis bei ihm aus der Firma. Und hat so getan, als wenn er mit dem Chef telefoniert, Alter. Jetzt hat er der Azubi voll Eierflattern gehabt, ey. Weil er sagte, was? Können wir da irgendwas machen? Ach, die haben sich auch schon beschwert. Ja, was können wir da nur machen? Ich sag, ja, pff, schmeiß ich ihn raus. Ah, gleich rausschmeißen? Oha, okay. Ja, sag ich ihm dann. Dass er sich morgen beim DOL einfinden kann und sich wieder arbeitslos einstempeln kann. Er hat richtig Eierflattern gehabt, sagt er gerade. Das ist aber gemein. Nein, So. das war witzig. Er ist nie wieder frech zu irgendwelchen. Was arbeitet die eigentlich? Doch gar nichts. Naja, ich habe meinen Beruf als Stadtdekoration wohl hergegeben. Meine gerade nicht so. Ich bin krankgeschrieben. Offiziell krankgeschrieben. Ja. Alles klar. Bin momentan nicht arbeitsfähig. Ich höre schon wieder Sirenen, ne? Ja, ich habe gerade mit dem Medic gesprochen, ne? Er sagt, momentan ist gerade echt Hölle los. Ist Action. Überall, überall außer hier, ne? Ja. Ja, Hat dann, jemand was zu essen? Ja. Nö. Ich habe noch einen einzigen Burger. Ich glaube, wir Ja. sollten gleich mal irgendwie einkaufen fahren. Ich habe nämlich langsam auch nichts Das ist eine mehr. gute Idee. Bin ich auch dabei. Ich wäre auch dabei. Danke. Und sonst noch wer ein Auto hier? Nein. Nö. Ja, mein steht da noch. Okay. Ich glaube, da steht da noch eine Weile. Ich habe kein Auto, ich Ja habe gut, zwar einen Führerschein, wir haben zwei Autos, das passt. Ja. Ja, ich zähle schon als krasse Maschine, ich weiß, Travis. Was? Schießt Flugzeuge? Hä? Schießt Flugzeuge auf dem Sportsender? Ja, ich habe gedacht, du musst links vom Kaktus abbiegen. Ja, das war genauso komisch. Der Mond ist immer noch echt wunderschön heute. Na, 7, ne? Immer noch am Whitey oder was? Nee, dem Mond. Hä? Oder doch 3? 42. Das ist ja ein Grund auf Ah. alles. Wer ist ein 31er? Mindestens eine Tonne. Was? 62er? Ey, T, Alter, du bist eine Tonne. Ja, wie schwer ist wohl so ein Tiger? Oh Gott. Ja, lerne erstmal die Basics. Ja, du musst hascheln von der Zugspitze weg. Die alten Garagen-Larrys hier, ey. Ah, solange Max Lache noch so funktioniert, geht's ihm gut. Oh, ja. 109.000 K in UK. Nee, wie war das? 109.000 in UK. Irgendwie so. Weg, Hokus Pokus. Was für ein Speck? 109.000. Nee, 109K in UK. Hokus Pokus oder irgendwie so. Boah. ALS vom Mount. Den Song könnte ich eigentlich auch mal lernen. Warte, ich zieh mir den kurz aufs Handy. Welchen? Wirst du gleich sehen. Aber das ist nicht verboten von den Urheberrechten, nehme ich an. Nee, ich glaube nicht, ne. Also das Lied, was ich auf dem Handy habe, das ist auch nicht von den Urheberrechten geschützt. Hoppla. Okay. Ah? Seh grad, die haben das Video zensiert. Okay. Die haben das Gesicht ausgeblurrt. Ja, da war doch noch was wegen dem Foto. Macht mich irgendwie nervös, wenn hier ein Auto entlang fährt und da hinten hält. Aber ist, glaube ich, nur einer drin, oder nicht? Du musst hascheln jetzt. Nee, da war doch hier irgendwie eine Geschichte mit dem Foto. Ja. Was für ein Foto. Ja, das Foto Copyright Foto. geschützt ist. Ja, und jetzt? Wenn die meinen Schwanz lutschen. Oh, wow. Ganz nur Angst, Alter. Oh no. Right about now, NWA court Nee, is warte. in full effect. Judge Dre residing. In the case of NWA. Und so. Kuckuck. Ich glaube, als freiberuflicher Musiker muss er da ein bisschen mehr aufpassen. Dann wird damit sowas nicht in Verbindung gebracht wird. Ich bin kein schon im Mount Everest. Du musst Asche von der Zugspitze weg. Yeah. Ich bin kein schon im Mount Everest. Du musst Asche von der Zugspitze weg. Yeah. Kleiner Dreck schon macht die Welt nicht besser jetzt. Schwächst du fest, weil du nicht weißt, wo du hergekommen bist. Reiß dich mal zusammen, reiß dich mal am Riemen. Laber mir keine Scheiße von wegen, du willst verdienen. Und überleg dir ganz genau, was du mir sagst. Wenn du mir unter die Augen trittst, dann ist klar. Du hast nicht geleistet, aus schöne Bubi Fresche. Du musst hascheln jetzt. Ich bin kein schon im Mount Everest. Du musst haschen von der Zugspitze weg. Yeah. Ich bin kein schon im Mount Everest. Du musst haschen von der Zugspitze weg. Yeah. Ich weiß nicht, ob dir irgendein anderer Typ im Kopf scheißt. Überleg dir ganz genau, was du mir sagst, weil andere Mal ich schon nicht der Hahn. Ich pack dir an den Kragen und ich sag, hey, hey, du verlierst völlig deine Fokus, 109.000 in UK. Hokus Pokus, ich bin grad auf 180 und Alles gut, ich fühl's. Prügel ich dich, wenn du weißt, Ich seh's. ich bin kein schon im Mount Everest! Du musst Asche von der Zugspitze Nee. Ich bin kein schon im Mount Everest. Du musst Asche Was? von der Zugspitze Ach, du stehst auf meinem Fuß. Oh, nee. Stimmt doch gar nicht. Noch, man sieht ja auch Wanderschaft, wenn man so tanzt. Ah, ich fühl das. Da kannst du weitermachen. Du, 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 du. Du, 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 du. Jo, was geht denn hier ab? Jo. Wollt ihr den Ring gar nicht, oder was? Den braucht die Dame. Echt Sie jetzt? ist verletzt. Ah, ja, okay, dann lass ich den. Dankeschön. Sehr nett. Ja, bin ja netter. Mac, bist du's? Bist du's oder bist du's nicht? Bin ich's oder bin ich's nicht? Ja klar bist du's, Mann. Das sehe ich doch in deinen Augen, Mann. Was geht? Deine eisblauen Augen. Na? Alles fresh bei dir? Klar, klar. Und selbst? In der Frischhaltefolie. Ja, Mann. Die ist in der Bude, die macht Großputz. Ja, wollen wir jetzt Also noch eigentlich macht einkaufen sie gehen, nicht, sie oder nicht? Macht Serienmarathon. Also ich brauche auf jeden Fall was zum Speisen. Okay. Ja. Die anderen so? Wird belassen. Money, money, garden. Hä, du, Vielleicht weniger ausgeben. Oder vielleicht müssen wir was von Max schnorren. Alright, peace. Ciao. Also, wenn es nach mir geht, wir können kurz einkaufen gehen. Ja, und die anderen kommen auch, oder? Emma? Mac? Hä? Einkaufen gehen? Ja, das müsste ich, aber ich möchte ja ungern Emma alleine hier sitzen Ja, nee, lassen. die kommt mit. Lassen So. wir sicher nicht alleine. Oder? Ja, aber dann müssen wir mit zwei Autos fahren, dann muss einer Dings fahren und ich muss dann meine Karre fahren. Ja, ich habe auch ein Auto. Also du hast auch ein Auto? Ja. Achso, ja gut, dann Also können wir einer mal müsste auf jeden Fall hier bleiben wegen in dem Ring, dass der da bleibt. Ja gut, wenn wir jetzt alle gehen, dann... Also ich gehe sowieso, ich gehe einkaufen und dann gehe ich mal pennen. Ah, okay. Okay. Aber ich kann euch auch wieder hier hinfahren nachher. Kein Problem. Ja, alles gut. Wenn du eh danach pennen gehst, dann passen ja der Rest in mein Auto. Das ist ja nicht das Problem. Kann ich ja noch nicht. Wir müssen ja kurz auf Travis warten. Ja. Ja, hier wieder Scheiße ziehen. Ja. Machen einfach. Das machst du auch gern. Ja, das stimmt. Siehst du, diesmal habe ich dich nicht angelogen. Ja, ist okay. Ja. Mhm. Okay. Ja, stabil. Alles klar. Wir müssen, ja, kommst gleich vorbei, weil wir müssen hier noch Essen einkaufen. Keiner hat hier mehr was zu fressen. Ja, Kann alles mir mal klar. jemand sagen, dass wir eigentlich waren? Bis gleich. Jo, ciao, ciao. Hm. Was? Und dann wollen wir los? Ja, der Pole kommt gleich. Okay. Der kommt gleich? Der Pole. Okay. Also warten wir doch noch. Ja, der fährt jetzt gleich los. Am Stadt. Der ist ja nur am Stadtpark. Der heizt hier kurz hin und dann. Ist im Stadtpark denn überhaupt was los? Er sagte, da war irgendwie eine Gruppe von 7 Leuten, mehr nicht. Gute Nacht. Gute Nacht. Schön die Gitarre umarmen. Immer doch. Aber es ist irgendwie nicht bequem da. Ah, besser. Hast du die Gitarre jetzt auf den Bauch gelegt? Ja, hat er. Ist doch schön, die gibt mir warm. Du Du hältst den Arm verlierst wie ein völlig Kind deinen Teddybär. Fokus. Was? 109.000 in UK. Fokus, Pokus. Was hast du gesagt, Emma? Du hältst die Gitarre im Arm wie ein Teddybär. Das ist meine große Liebe. Ja, ich merk schon. Dann erstmal die Basics. Hey, hör auf, ich komm nicht mehr klar. Du musst hascheln jetzt. Ach, Wenn ich die seh, prügel ich dich windelweich. Woher kommst du, Travis? Ich? Über die City. Das Jochen? Ich frag mich Guten immer noch, Abend. woher du Jochen! das kennst. Ach Quatsch. Ja, Was was machst du geht? denn hier? Ja, ein Ringschnappen hier, der hier liegt. Warte mal, war das dann Max? Na komm. Ja, natürlich Nein, war das das Max. war- Nein! Aua! Hast ja gleich einen neuen. Bist du eigentlich ganz bescheuert? Oh. Jochen! So geht das aber nicht. Ja, man nimmt nicht einfach. Ja. Hallo. Hallo. Jochen. Das kann man doch nicht mochen hier. Runtergezogen bisschen. Ganz leicht, ganz leicht. Ganz leicht. Du hast den Ring von der Dame genommen? Ja, aber das, ja. Ja, auf Unehrenbasis. Junge, Junge, Junge. Da sieht man wieder, der hat keinen Anstand, der Ja, Junge. echt mal. Mensch, Mensch. Für den 10 nur Dollarscheine, Junge, dafür killt er auch. Ja, dafür kill ich auch. Ja. Aber wenn du macht noch. ihr? Da siehst du doch, was die machen. Kopfschmerzen. Was denn? Ja, gut. Ja, jetzt Nochmal. Was ist jetzt dein Problem? Ich hab gar kein Problem. Boah. Ich glaube, ich soll lieber weggehen. Und einfach. Ich stelle mich jetzt einfach so hin hier. Travis hat schon wieder Kopfschmerzen. Yay. Aber hey, Mr. Security, gute Arbeit. Sagen wir so, ich hab's als erstes nicht bemerkt. Du musst nicht so schreien. Oh mein Gott. Entschuldigung. Aua. Was wolltest du sagen? Aber leise bitte. Soll ich flüstern? Nee, einfach Du normal. kannst einfach 3 Oktaven leiser sprechen. Ich hab das nicht mehr gerade bemerkt. Ich war total fixiert auf den Mond und... Okay. Immer am Ball bleiben, das ist dein Job, ne? Noch ist es nicht mein Job. Ja, und wenn ich dich buche als Security und dann spiele ich ein Konzert und dann hast du kurz mal den Mond beobachtet oder was? Wie gesagt, noch ist es ja nicht mein Job. Mhm. Noch nicht. Ich bin noch nicht so überzeugt da, ne? Weil wenn da jemand eine Bierflasche wirft, dann musst du reinspringen, ne? Das krieg ich hin. Und wenn du in dieser Minute, in dieser Sekunde gerade den Mond anschaust, ja. Naja, schauen wir mal. Warum rennen die eigentlich schon wieder wie Bescheuerte hier rum? Mein Plan, I don't know. Hier, Leute. Warum muss er sich da einmischen? Bitte, Und jetzt? Keine Ahnung. Was geht? Ich find's irgendwie lustig. Ich kann ja Weiß froh ich sein, dass nicht, ich noch ein 2 bisschen. Schwimmreifen hatte. Ja. Immer noch am Rumknutschen. Ihr seid schon weiter. Ihr seid schon weiter. Was? Wer ist Heilige weiter? Scheiße. Ich hab gedacht, okay, darf ich den auch mal kennenlernen? Alles klar. Okay. Ach, du hast Geheimnisse von mir. Ah ja. So ist das. Nee, das ist schon okay. Ich merke mir das einfach. Das ist schon okay. Nee. Nee, das ist schon okay. Nee, ist schon okay. Ja, nee. Nö, ist vollkommen korrekt. Nee, ist Sehr okay. gute Zeiten, Ja. schlechte Zeiten. Ja, ist okay. Ich sag nicht, dass du jemanden knutschen sollst, sondern ich frag, ob du mit jemandem knutschst. Weil ich bin. Naja, und schon wieder gemacht. Was, Ben? Ben, ich bin. Ben? Keine Ahnung. Ah, du hattest vorher Besuch. Wie, nee. Ah ja. Von dem Besuch tust du nicht verneinen, okay. Mhm. Ja, ich war doch nur Spaß, was hast du denn schon wieder? Okay, nee, es ist Ashley. Ja, du klingst gerade okay. Kann es sein, dass du absolut unter die Decke gedopt bist, oder? Ach du heilige Scheiße. Ah ja. Ah ja, okay. Ich glaube, wir verträgst du nicht so ganz. Und ich meine, alles gut. Nee, das ist okay. Ja, alles gut. Oh gut. Hä? Egal. Hab dich lieb. Korrekt. Am Strand chillen. Okay. Wo kommst du dann hin? Nicht mehr mobil. Aber ich bin mobil. Ich könnte dich theoretisch abholen. Ah, gehst du gleich pennen? Jo. Ja, wenn nicht, sehen wir uns ja dann morgen. Ja. Oh. Hm, doch. Safe. Guck mal, wenn du besoffen in irgendeinem Club standest. Hä? Nicht? Cool. Was immer das brave Mädchen? Ehre. So, da bin ich wieder. Hm. Ja. Ach ja. Ja. Was für ein Film der Nacht. Habe ich jetzt noch nie von dir behauptet. Aber okay. Ja, gut. Yeah, I know what you're talking about. I know what you're talking about. Ehre. Unehre, okay. Junge, ich werd alt. So, mach mal vorwärts da. Alright. Also ich glaube, ich gehe gleich mal, ne? Mhm. Ich weiß nicht, ob das heute noch klappt, ne? Das ist immer so. Ich brauche auf jeden Fall was zum Essen. Ja, dann fahrt ihr zwei doch schon. Ja, sonst nehme ich dich mit. Ja, wenn Nö. du mich dann wieder herbringst, dann... Ja. Ich bin noch versorgt. Okay, komm. Lass gehen. Emma? Ja. Ich wünsche dir was. Pass auf dich auf. Gleichfalls. Wir sehen uns. Und sag's den Jungs gute Nacht von mir. Mach ich. Ciao. Ciao, ciao. Alles klar. Noch ein bisschen Masche dazu. Einzige Nummer, die ich quasi jetzt noch nicht habe von den Zentralen, ist von der Feuerwehr und von PD. Ja, kann ich dir leider auch nicht helfen. Keine Ahnung. Ich dachte, du hast so einen guten Draht zum PD. Ja, aber zu den einzelnen Cops und nicht. Also die Nummer, keine Ahnung, wahrscheinlich 911 oder so. In Amerika. Notruf. Ja. Habe ich schon mal letztens versucht. Okay. Dann musst du jemanden fragen, der länger hier ist. Ja. Ah, Moment, ich muss mir mal die Oder? Schuhe wieder anziehen. Ah, so. Dann eben kurz die Gitarre. Moment noch. So, ist offen. Da kannst du auch hinten einsteigen, ne? Ja. Ne. Weißt du gerade, wo ein Laden ist, der nächste? Nein, gerade nicht. Okay, ja, dann fahr ich mal einfach zu dem, der bei mir in der Nähe ist und dann. Gut, du willst nachher wieder hier hin, ne? Ja. Okay. Ja, ich weiß so ungefähr, wo einer ist. Schau mal, ob ich den finde. Weil ich bin selber aktuell sehr knapp bei Kasse, dementsprechend kann ich mir kein Taxi mehr gefühlt leisten. Ja, ich kenn das. Ich hab diese Karre hier, hab ich wirklich per Zufall und viel, viel Glück und ja, viel, viel Glück. Sonst wär ich immer noch zu Fuß unterwegs. Sagen wir mal so, du machst ja gefühlt dein Geld damit, dass du Musik machst. Genau. Aber vom Musik machen bekommst du nicht so eine Karre. Ja, aber du hast wenigstens Ah, scheiße, nicht hier lang. Du hast wenigstens schon mal Einkommen. Ja, so ein bisschen. Größter Teil ist immer noch die Stütze, ne? Bei mir ist halt aktuell nur die Stütze. Und halt jetzt ein bisschen Strand machen und so. Ja, ich weiß nicht, was ich, wo ich mehr, wenn ich, vielleicht würde ich mehr verdienen am Strand, aber ist halt nicht meins, ne? Irgendwie, ich mach lieber Mucke. Ja, klar. Und da ist mal besser, mal schlechter, also, ja. Also wie gesagt, das Auto hab ich auch so bekommen, aber es war halt einfach ein Riesenglück. Weil Also wenn es mit meinem Unternehmen steht, dann mache ich jetzt quasi schon mal mit dir ein Deal. Wenn du, sagen wir mal, bei einem Auftritt, sagen wir mal, 1000 Dollar machen würdest, ne? Dann nehme ich einen Hunderter davon. Hast dann maximal 200. Okay, ja, das klingt nicht schlecht. So, warte mal, irgendwo hier war eine Tankstelle. Ah, da drüben, glaub ich. So. Langsam. Uiuiui. Mutig. Ja, als letzter Satz. Das war knapp. Ja, ich als Ex-Soldat geht schon. Ja, ich weiß, was du meinst. Ja. Oh, die haben einen Whisky. Ja, ich bin mir nicht sicher, ob es da vielleicht schon das ein oder andere Konzept gibt, aber notfalls könntest du ja da arbeiten, weißt du? Wenn da einer schon dabei sein sollte und die wollen da jetzt nicht noch ein zweites aufmachen, warum auch immer, dann kannst du ja nachfragen, ob man sich denn da bewerben kann oder so. Ja, genau. Am Strand ist viel los gewesen vorhin noch. The fuck, ich hab doch noch Geld. Ich habe noch 134 Dollar, warum kann ich mir für 95 nichts kaufen? Okay. Hola. Hallo. Tag. Hallo. Ich versuch's auch mal mit einer Flasche Wein. Auch fürs Auto, oder? Der ist an der Säule draußen. Okay, alles klar. Bisschen Benzin Ray, tanken. kommen Sie her. Für die Ja. Seele. Ja, Benzin Nee, ich will kein Geld von Ihnen. Ich von stehe jetzt mir. hier beim Geldautomaten an. Deswegen kriegen wir hoffentlich morgen wieder Soll ich Ihnen was überweisen oder soll ich das lieber Ihnen so geben? Nee, bitte gar nicht geben, alles gut. Ich glaube, dann penne ich in der Nähe vom Entschuldigung? Strand irgendwie hier heute. Einen Moment. Und wo? Ah, Mhm. ich muss kurz aufs Handy gucken. Okay. Ich habe vorhin eine SMS bekommen. Auf die habe ich immer noch nicht geantwortet. Ich steig, fang sein. Ah, schade. Okay. Ich persönlich hoffe, dass Merryweather nichts dagegen hat, wenn ich ein Personenschutzunternehmen gründen will. Das sind die anderen Security-Jungs, ha? Richtig. Okay. Aber da muss ich warten, bis ich mit den Chefs reden kann. Mhm. Ja gut, aber das entscheiden ja nicht die, ne? Das entscheidet eigentlich der Staat, also das DOL. Ja, klar, aber Entweder die kriegst du eine Zulassung oder nicht, also. Die meinten zu mir, die beim Duell, ich sollte das mal als erstes mit dem Merryweather abklären. Okay. Und da habe ich jetzt, ich habe halt angefragt, wegen, wie das ausschaut. Mhm. Und ja. Kann ich dich hier vorne rauslassen? Ja, klar. Okay. Den Rest kann ich zu Fuß gehen. Wunderbar. Ja, na dann, ein andermal, ne? Ja. Hat mich auf jeden Fall gefreut, dich kennenzulernen. Ja, gleichfalls. Ja, tschüss, gell? Zack und weg ist er. Ja, ich habe mir jetzt die Wohnung gleich nicht noch gezeigt, weil irgendwie, ich weiß nicht, kommt mir ein bisschen komisch vor. Vielleicht zuerst mal ein bisschen besser lernen kennen. Vielleicht sollten wir uns gleich kennen holen, der erst seit 5 Minuten da ist. Jetzt ruckelt es wieder, ja? Eieieiei. Aber ich glaube, das ist der Server. Ich glaube, die haben heute ein bisschen Probleme. Uiuiuiui. Das ist gerade heftig. Eieieiei. Alter, bei euch ruckelt es immer noch, hä? Tut mir leid. Vielleicht ist so das Internet von mir. Ich weiß es nicht. Sollte eigentlich nicht. Eieiei. Oh, Einbahnstraße. Upsi. Das war noch das Glück da. Eieiei. Na komm, ich parkiere einfach gleich hier. Alter, wie das rumpackt. Ah, Karre abstellen, besser ist. So. Splüssen. Dann noch schnell ein Bankomat. Dann noch ein bisschen Rüebli rein dazu. Moment. Ah. Ja, da wollte ich die Finanzen checken. Mhm. Also, wir haben jetzt noch 123 Dollar, glaube ich. Die würde ich jetzt hier mal einzahlen. Ja. Genau, da haben wir vom Satz wieder ein bisschen etwas bekommen. Und das ist dann das Geschäftskonto. Gut. Ja, dann würde ich sagen, gehen wir doch mal füßeln, langsam aber sicher. Ja. So. Da sind wir wieder. Home sweet home. Genau. Und dann würde ich sagen, setzen wir uns da auf die Couch und haben wir mal mehr Fernsehen. Und schauen noch ein bisschen Fernsehen. So. Gut, an dieser Stelle würde ich sagen, merci viel mal fürs Einschalten. Wenn ihr alle wollt live dabei sein, dann folgt mir doch gerne auf twitch.tv/DJTimoG, ist in eurer Videobeschreibung verlinkt. Mittwoch haben wir Konzert. Müssen wir noch ein paar neue Songs lernen. Und ja, an dieser Stelle merci viel mal fürs dabei sein. Ein Däumchen wäre ein Träumchen, abonnieren und so weiter. Ihr wisst, wie es läuft. Merci viel mal. Bis gleich. Warte. Ha. DJ Glatz ist am Start. Bis gleich. Timo G. Ciao.